Los Marco, du bist kurz gewachsen, jetzt kannst du dir auch mal was zeigen, was du machst. Los. Da hab ich's bübel. Kack. Oh, ich hab verkackt. Ciao, hin. Ciao, hin. Oh. Da, falls du ihn hochkriegst. Ja, hier. Okay. Fuck. Schein. Guck dir das mal an. Fast jetzt gekriegt. Oh, da ist der Ball. Ich bin da, wenn du ihn hochkriegst. Oh. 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 Kack. Komm schon. Äh. Oh, wo kommt die Hatter denn her? Okay. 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 Ich wusste es. Ich wollte es nicht noch haben. Natürlich. Nein. Nein, krieg ich nicht. Oh. Oh, oh. Komm, Daniel. Ah, die sind schlecht. Oh. Oh Gott, ich auch. Ich auch. Ich hätte den machen müssen. Habe ich. Habe ich. Oh, okay. Ah, okay. Das warst du. Ja. Ja. Ah. Ähm. Okay. Wieso hat es mich so weh getrunken. Wieso hat es mich so weh getrunken. Schön gemacht, Marco. Uhuhuhu. Nein. Und jetzt rüber. Oh leih. Nein. Es tut mir leid, Daniel. Fast. Alles gut. Nein. Hätte schon beim ersten reingehen müssen. Oh. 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 Ohne Boost gekämpft, ey. Gott sei Dank. Ja, ich komm nicht dran, aber... Komm schon. Nein. Ich. Nicht. Komm schon. Der geht, der geht, der geht. Schön, dein. Ah, der Drecksack. Abverkackt. Oh, perfekt. War wie geplant, wie geplant. Oh, leid zu weit. Scheiß, ob. Nein. Oh, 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 oh. Alles gut. Oh, okay. Oh, der ist aber nicht cool. Nein! Oh. Oh. Oh, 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 oh. Alles gut. Oh. Der ist aber nicht cool. machst du machst du was ein lag nie passt da zum zweiten ich bin hinter dir da ja ich habe kein boost Kameral irgendwie hoch. Als ob der Lucky Buster drei Tore machen könnte. Gerade eben nichts auf die Reihe gekriegt. Eingewöhnungsphase. Oh shit, war kackt. Äh. Ich stand nicht hier im Wegschein. Ein bisschen. Oh, der war richtig. Hab keinen Boost, Daniel. Nein. Nein. Oh shit. Oh. Wir geben alles. Nein. Nein. Geil. Shine, wir sind orange. Wer soll? Du. Du. Shine. Oh scheiße, oh scheiße, oh scheiße. Ja, Mann. Abklatschen. Abgefangen, ey. Lecker. Ich. Hab der kackt. Aber geht nicht. Nein. Nein. Nein, nein, ich stein. Oh. Oh. Schön geklärt, Marco. Tetscher. Mal den schönen weiterleiten. Okay. So geht. Oh, bei mir hat's geruckelt. Habe ich jemanden getackelt? Nö. Ich glaube, ich muss shine. Nee, ich. Oh. Bring ihn hoch, Marco. Okay, hier. Schön. Ja, ich kann ja auch mal den Korb halten. Keine Ahnung, wie das heißt. Locken. Locken. Mach ihn. Mach ihn. Weg mit dir. Der Penner an. Weg mit dir. Ja, shine. Mach ihn. Ganz zärtlich. Nee, das ist nicht zärtlich. Oh, das gibt's da nicht. Oh. Schön. Ich wollte ihn bremsen. Komm schon. Oh. Oh, da gilt nice. Blitze. Nice. Oh, man. Ich? Okay. Oh, schlecht. Stört mich ein bisschen, dass in der Mitte kein Kuss ist. Das ist keine Pads. Oh, schön. Oh, ich dachte, der wäre drin. Oh. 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 Ich wäre einzuschätzen. Ah, verdammt. Alter, sind das die ganze Zeit Katzen, Daniel? Oh. Der geht. Der geht nicht. Der wäre gegangen. Oh, leih. Aber ich wusste, dass du da standst. Oh, danke, Marc. Oh, leih. Und danke für den Boost, wer auch immer. Das war ich. Du Ratte. Marco. Oh. Wir haben jetzt so oft den Ball versaut. Das gibt's da nicht. Oh. Shit. Schein, nein. Oh, leih. Oh, leih. Oh, leih. Oh, ich bin schuldig. Ihr Fotzen. Das ist so. Mach. Mach. Mach weiter. Ja, ich versuch's. Nicht versuchen. Machen. Ich hab schon drei Tore gelockt. Ja, weiter. Aua. Cool. Gut. Schau. No. Ich sag's nicht oft, aber in dem Spiel krieg ich manchmal echt keinen hoch. Das glaub ich dir irgendwie nicht. Das sagst du öfters. Oh, wieder ein nice Trial. Schon wieder nicht hoch genug. Ich hab's schon. Yes. Hatte dich. Air-Dribble und so. Ich hab gedacht, du verkackst's. Nee. Naja. Naja. Alles geplant. Okay. Find ich auch. Oh. Nein, zu zart. Ich weiß. Jetzt bin ich. Eigen Topeka gewesen. Ich hab ein. Eigen Quop. Ach. Ah, shit. Nein! Schade. Bisschen zu fest für mich. Ey Shain, du hast auch drei erste Ballkontakte. Mhm. Okay. Jetzt hat er mir was ange... Ah ja, doch. Okay, automatisch. Ohne Dings. Ohne Mutatoren. Okay. Shain? Hm? Ich hoffe, du nimmst das nicht persönlich. Doch. Okay. Fix. Wie sehr habt ihr euch lieb? Sehr schon, eigentlich. Okay. Fynn. Oh fuck. Ah Mist. Töte Shain. Piss. Na Shain? Bist du tot? Nee. Ich lebe noch. Okay, fick dich. Fick dich. Hahaha. Hahaha. Boah. Das war nix, Marco. Hahaha. Hätte nur noch gefehlt, dass er dich komplett weggetackelt hätte und dann... Das war jetzt nix, Marco. Hinten dabei. Okay. Geh nach hinten. Ähm. Sam bald vorbeigesprungen. Joa. Ist ja alles easy. Boah. Nee, geht nicht. Oh, schade. Ist ja so gut gewesen. Also Marco, den mal gegen mich hinkriegen. Ja, ich hab nicht gut gestanden, Marco. Ist okay. Ich gönn dir den. Danke. Den gönn ich dir. Ja, du hättest gar nicht gegönnen. Sieht man doch da. Ich stand halt grad nicht so gut, also von daher gönn ich dir den. Hat Marco sich gemutet? Klar. Nicht, dass ich wüsste. Oh Daniel, nein! Ich hör Marco die ganze Zeit nicht mehr. Okay, wieso hört ihr euch nicht? Hört ihr mich nicht? Marco? Doch. Also Marco hört. Ja, nur Daniel. Nur Daniel hört. Ach gut. Okay. Also alle hören Marco. Außer Daniel. Also ich hab Marco nicht hören. Ja. Daniel, du bist ... Der hat mich wirklich nicht. Daniel, der hat dich grad als Spur gezeichnet. Na ja, an und für sich gibt's ja auch nix dagegen zu sagen. Ich hab ja eh gedacht, dass irgendwann Daniel und Shine ein Pärchen werden. Oh oh. Ernst Daniel? Ja, sorry. Da war ich greedy. Wie bitte? Greedy. Gierig. Nein, Achtung Schein, der geht. Schein, der geht. Schein, der geht. Ich musste mich erst mal orientieren. Ich musste erst mal gucken, wo der liegt. Marco? Ja. Ah, jetzt hör ich dich wieder. Natürlich. Ich bin nämlich kurz rausgegangen. Einmal aus dem Channel raus und wieder war. Nein. Natürlich. Ich bin links. Okay. Bin immer noch links. Ja, hier. Oh, fuck. Näh. Oh. Ich glaub, der wär aber auch nicht gegangen. Nö. Okay. Ja, weiter so Schein. Schade. Shit. Ah, lass dir Daniel. Oh. Kaum auch schlechter. Ach, komm Marco. Als ob du den kriegst. Ja. Hat halt trotzdem gereicht. Hm. Ah, nein. Wollte ich zwei Dinge auf einmal machen. So. Los, Daniel. Mach's Tor. Jetzt. Oh Schein. Halt ihn. Jetzt. Oh Schein. Schöner Pass. Der war sexy. Wollte ich gucken mal. Alles gut. Da stand's nicht gut. Zick. Ah. Ah. Der hat wirklich wehgetan. Der hat wirklich wehgetan. Kapancha. Okay. Ruck zogen. Hot. Oh. Welche Richtung. Ähm. Tschö. Das war nicht so gut. Das war kurz Karma für die Preise davor. Oh leih. Du fiss ne Ecke. Ja. Boah. Schade. Boah. Schade. Nein. Ja, sehr gut. Und jetzt noch einen Schein ausnehmen. Also. Einfach. Sorry Schein. Okay. Oh. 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 Andern gedreht. Okay. Vereinigen wir uns auf die Richtung. Ja. Die ist gut. Schein. Wir haben uns auf die Richtung geeinigt. Was bist du? Boostless. Oh. Stressless. Stressless. Marco. Ciao. Cheers.